Okay, und nach dem DFB-Pokal geht's jetzt weiter in der Bundesliga. Und zwar gegen Hannover 96. Wird net ganz so dramatisch, gell? Wir spielen heut in Weiß, ha? Schon, gell? Und, oh, schön, alle fit. Bis auf Sissoko. Und die Ersatzbank aa net so toll, aber gut. Das, mein ich, könne mer verkraften. Ja, pass auf, jetzt tu ich Diekmeier außi. Und du? Gar kein rein. Scheiße. Hab keinen. Das heißt, Diekmeier. Moment, tu ich rein. Zwar net besser, aber immerhin kann der links und rechts spielen. Beister. Außi. Und Tesche wird fit. Lasogga aa net fit. Scheiße. Ja gut. Nemm ich noch en Ersatztorwart mit, oder? Geht schon. Okay, starten mer. Okay, Heimspiel für die Hannoveraner gegen den HSV. Okay, Anstoß. Marcelo. Auf Sané. Wieder Marcelo. Schulz. Und Diouf. Wieder auf Schulz. Und Ranocchia mal wieder fit. Jederzeit. Schau dir das an. Was für eine Chance, ja? Durchschlag drauf. Alter. Und Schär. Der Ami. Ja, erwischt den, jawohl. Immer noch Schär. Und vorbei. Hey, der geht rein. War ebenfalls unsere erste Torchance. Und schön gemacht. Abstoß Zieler. Also, jede Mannschaft hat schon mal einen Warnschuss abgegeben. Aber jetzt wird's ernst. Motta. Das war der Typ, der den Ausgleich geschossen hat, gell? Gegen die Bayern. Im Halbfinale. Campbell. Ohnmatt startet wieder Schär. Wieder Diouf. Ja, ja, der ist so flott unterwegs, der Herr. Aufpassen. Und dann sowas. Zum Schemmer. Gibt auf jeden Fall Abstoß für die Hamburger. Schlau drauf auf Diouf. Und Motta kann das klären. Unten startet Chamberlain. Und der erwischt er nicht. Cortes, denke ich, der war gegen die Bayern, war der sehr fehlerhaft, der Verteidiger. War nicht immer der Beste. Stindl. Auf Schlaudraff. Und Scheiße. Das ist die Führung. Ein Abstauber. Und zwar durch, wer war das? War das Diouf? Jawohl. Das war der weite Pass auf Schlaudraff. Schön. Perfekt gespielt. Und dann hab ich noch dazwischen grätschen können. Aber dieser Adler, net vernünftig abgewehrt. Und Hannover staubt ab, gell, zur Führung. Nach 20 Minuten führt Hannover 96 1:0 gegen die Hamburger. Und zwar nicht unverdient. Stindl. Wieder weiter Ball. Aber Ranocchia hat ihn. Campbell. Na, hat er net. Doch. Mascherano. Sissoko. Marco Motta. Kleiner Rempler. Freistoß Schulz. Und Schlaudraff, schön. Er kämpft. Sané. Sakai. Und wieder Schlaudraff. Hintenrum. Wir müssen uns langsam mal Torchancen erarbeiten, ha? Weil das nix. War eigentlich eine gute Idee. Chamberlain, auch zu langsam. Der lässt noch, gell? Nimmer so gut wie am Anfang. Campbell, erwischt nix. Und wieder der Engländer. Ich glaub, wir müssen ein bissel härter zu Werke gehen, damit sie die ein bissel auskennen. Foulspiel. Und zwar gegen Silva. Den haben sie in die Mangel genommen. Sissoko. Campbell. Der kann schießen. Und zwar in die Hände von Zieler. Harmlos. Kann er besser. Und, oh, schau, wie schnell der ist. Diouf. Und zwar zum 2:0. Doppelpack. Scheiße. Hannover führt uns vor. Kurz vor der Halbzeit. Und wir liegen 2:0 hinten. Vielleicht geht uns die Puste aus. Schon wieder dieser Diouf. Nächste Torchance. Und zwar durch Schlaudraff. Wir müssen aufpassen, sonst, glaub ich, gibt's eine Klatsche. Und zwar eine richtige. Chamberlain. Na, ich kann erwischt nix. Und es gibt 1 Minute Nachspielzeit. Das heißt, wir müssen in der zweiten Halbzeit richtig Gas geben. Scheiße, Abseits. Leider war das Abseits von Icardi. Wobei, schön. Hätte ich nicht unbedingt gezählt. Muss ich zugeben. Okay, pfeift ab und es steht zur Halbzeit 2:0 für Hannover 96. Und die sind deutlich die bessere Mannschaft. Mit neun Schüssen. Davon sechs aufs Tor. Wir haben zwei Schüsse abgefeuert und nicht eins aufs Tor geschossen. Das heißt, wir müssen handeln. Und zwar geht er runner. Sissoko war langweilig. Und überhaupt nicht zum Sehen. Kommt Anderson. Vielleicht kann der Brasilianer Anderson mehr Ideen umsetzen und kreieren. War zumindest eine Idee. Und, oh, Schär. Schär. Das ist der Anschlusstreffer. Brek Schär, der Ami. Es hat schon mal hingehaut. Ein Schuss, ein Treffer. Und das Mani war Anderson, ha? Und dann der Pass auf Schär. Und der Amerikaner ist mit 1,90 unglaublich schnell. Schmiedebach auf Diouf. Ein ausgefuchster Hund, ha, dieser Diouf. Und, oh, Schär. Das war gut, ne? War das eine gute Parade. Chamberlain. Das war die Latte. Wir sind zurück im Geschäft, glaub ich. Es brennt. Motta. Auf Anderson, na, erwischt nik. Passt schon. Oxlade-Chamberlain. Da ist Silva. Marcelo vor Icardi. Sakai. Stindl. War Stindl. Und Sakai. Schaut drauf. Rechts am Tor vorbei. Erste Torchance in der zweiten Halbzeit für die Hannoveraner. Und es sind 60 Minuten gespielt. 10:5 Torschüsse. Wir sind aktiver. Und eigentlich dem Ausgleich nahe. Kann man so sagen. Mascherano. Chamberlain. Und in der Mitte keiner. Warum nicht? Wieder Campbell. Motta. Direkt Schär. Und Schär. Links am Tor vorbei. Den hat's ein bissel verzogen. Leider in die verkehrte Richtung. Und wieder Diouf, aber im Abseits. Gott sei Dank. Sonst, Mann, hätte er abgestaubt, dieser Hund. Sané. Immer noch Sané. Keiner erwischt ihn. Und Sané, jetzt macht er Fehler schön. Icardi. Campbell. Und keiner kommt durch. Scheiße. Jeder wird geblockt. Irgendein Verteidiger wirft sich mit irgendeinem Körperteil dazwischen. Anderson. Fehlpass. Und wieder Diouf. Scheiße. Das kann der Genickbruch sein. Jawohl. Es ist der Hattrick für Diouf. 3:1 für Hannover. Scheiße. Zum wiederholten Male haben die unser Abwehrbollwerk vernichtet. Das heißt, wir werden wahrscheinlich den Platz als Verlierer verlassen. Es sind 78 Minuten gespielt, 3:1 hinten. Und mir sollten ziemlich schnell zwei Tore fallen, um das abzuwenden. Vielleicht geht uns ja die Puste aus, ha? Zum Schluss also von der Saison. Das passiert oft, gell? Das ist bei Bayern zurzeit in der Realität auch nicht anders. Und das war scheinbar ein Foulspiel. Und gibt e gelbe Karten für Ranocchia. Ja, mei, is zurückgefallen. Das hat er gar nicht gesehen, schön. Hat die Augen im Hinterkopf, oder was? Das ist ein Schiedsrichter. Hat einen siebten Sinn. Und ich komm nimmer an den Ball. Grad noch Hannover. Ich könnt ja eigentlich noch wechseln, gell, aber ich frag mich, für was. Das macht's aber nicht besser. Weil wir noch nicht mal an den Ball kommen. Das ist das Problem. Hannover spielt so wie wir die ganze Saison über, gell? Ja, ich komm nimmer an, die spielen da Ping-Pong oder so. Chamberlain nochmal. Erwischt auch nicht. Gottes Willen. Mit der Leistung fliegen wir aus dem Pokal raus. Also aus der Champions League, mein ich. Die kommt auch bald wieder. 3 Minuten, der war abpfeifen. Keine Sau kommt dran. Die dribbeln mir alle aus. Okay, wir verlieren. Ein schwarzer Tag für Hamburg. Aber gut. Wir können uns verkraften.